CX7 Staubsauger ist ja ein 2-in-1 Staubsauger. Man kann hier an dieser Stelle ganz leicht mit einem Knopfdruck den Handstaubsauger herauslösen, genauso leicht wieder anbringen und hat dann hier insbesondere eben auch die Möglichkeit, einmal diese Animal-Düse ganz leicht anzubringen. Die eignet sich perfekt zum Entfernen von Tierhaaren oder eben kleineren Schmutz, zum Beispiel auch für Möbel. Lässt sich hier auch wieder entfernen, ganz leicht durch Knopfdruck. Und zum Beispiel für Fugen gibt es noch ein weiteres Teil, das man hier vorne anbringen kann. Das ist dann die Fugendüse, wahlweise mit aufgesteckter Bürste.